We will drink. Oh, these nuts, man. Was hast du gesagt? Ah! Du bist einfach umgekehrt. Ah. Hey, hey, Au, hey! Bar. Oh! Piece of shit! Warte, stopp, ich bin fast down, lass mich in Ruhe. Oh nein, er hat gesoffen. Oh mein Gott! Alter! Sicht an, nein, okay, hör auf, hör auf. Ah. Was, mein Hut? Lass So mich jetzt. And now we'll drink. Alter, mein Gesicht ist am Arsch. Ich komm mit. Der Nick ist immer noch nicht unten am Chillen. Ja, es ist eine ganze Frage. Doran, wink mir! Warte, ich zieh dich mal rauf. Ich zieh dich da oben runter, Samuel! Komm da runter! Ah, von beiden Seiten, fickt euch! Nick, I will find you. Haha! Ah! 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 Hilfe! Runter, Doran, runter! Runter! This is Sparta! Ah, nein! Schau mein Rössli an, schau, wie klein es ist. Auf das gibt's eine Zigarre, Mann. Komm. Oh yeah! Dein Kackrohr. Eben, schau mal, wie klein es ist! Komm so wieder. Wir sehen hure gross aus. Piece of shit. So, jetzt hab ich keine Oh. Nein, es hat dich gehen lassen, ich hab dich aber kurz gehabt. Du hast einfach so runterpropellert. Oh yes. Jetzt fahren wir da runter, Dorian. Uäh! Dude, ich bin immer noch da auf dem Sturz. Oh, er lebt noch. Nick, es ist ein Wunder, dass er noch lebt. Die Kutsche ist über mich drüber schier geflogen. Also sie ist so halb über mir drüber gewesen. So fett alles am Runterrollen. Alter, schau, das ist der Vorderteil von der Kutsche. Ja, bei mir. Da liegen die Rösser. Oh nein! Oh nein. What the blazes? Fighting thing, boy. What the fuck? Okay, wir holen uns nochmal eine Kutsche. Du kannst übrigens noch das Teil da looten. Also, ich kann's nicht looten. Okay, dann. What the fuck? Alter! Leute. Was? Leute. Ihr müsst mich beschützen. Oh nein. Kopfgeldjäger sind unterwegs. Können wir bitte in den Trupp gehen? Das können wir nicht, solange wir in dem Event Oh Scheiße! Nein, Was ist unser los? Ross ist umgekehrt. What the fuck? Alter, was What the fuck? Kopfgeldjäger sind da, helfen mir! Kopfgeldjäger! Das hab ich gar nicht Bleib einfach da drin und versteck dich. Schau, packen bei mir in die Kutsche, Nick. Schnell! Was ist gerade passiert? Jungs, es ist gut, ich kann ihn schon. Ihr seid spät. Ah, Jesus! Helfen mir, helfen mir! What the fuck? Ich Nein. brate! Nein, Samuel! Samuel! Was für ein Chaos, Alter! Nick, was passiert da? Die ganze Kutsche ist am Brennen. Alter, ich seh nicht! Ins Lagerfeuer wegfahren! Hol mich da raus! Nick, was passiert? Oh fuck! So, warte, ich pack mich da drauf. Das ist einer zu viel! Bring mich aus der Scheiße! Ey, schiess nicht auf mein Ross, du Wichser! Nick, bring mich aus der Hey! Scheiße raus! Das passiert, wenn man versucht, in der Masonry Bande zu sein. Samuel, Alter, seine Lampe ist zerschossen worden. Oh fuck! Ah, ihr Arschlöcher, Mann! Nick, nein, Hilfe! Oh, dein Ross hat mich schier runtergefickt. Nick, ich muss dich befreien, hilf mir! Nick, schütz mich! Jetzt gerade, ich werde jetzt gerade verschossen. Verreck. Befrei dich schnell! Es geht nicht mehr, es packt, ich kann mich nicht befreien. Ich bin gefangen, ich kann nicht. Die Möglichkeit ist verschwunden zum Aufmachen. Sag mal, verschiess den hinter mir. Ah, Jesus! Du hast dich befreit. Ich bin frei! What the fuck, du? Alter, was ist? Oh yeah. Oh yeah! Oh. Oh yeah! Nein! Ein Suff. Angebrochener Gin. Okay, nach Strawberry müssen wir da durch, anscheinend. Oh, da hat eine Schlange, Okay, glaub ich. ich hab die maximale Anzahl von sammelbaren Hüten ausgewählt. Oh, scheiße, der Bär! Oh mein Gott! Shit. Dorian, ran, er rammt mir hinterher! Oh shit! Fuck! Bär. Alter! Jesus! Alter, mein Pferd hat Angst bekommen. I'm gonna get him, Dorian. Komm da, in den Wald. Wenn wir einen auf episch machen und dort mit dem Messer angreifen. Nein, Alter. Nicht doch, man, wir machen einen auf Real Man. Da vorne ist er, bei mir ist er. Samuel, komm zu uns. Ich gemeint, das wäre er, aber er ist nicht gewesen. Doch, dort ist er, dort ist er. Oh fuck! He's Er rennt, Dorian! Wichser, Dorian! Der weg! Dorian! Nein! Nein, komm zu mir! Er rennt auf mich, er rennt auf mich! Oh mein Gott! Fick dich, Bär! Ja, wir haben ihn. Ich hüten. Haha. Aufheben! Aha, das bist du. Oh shit! Scheisse! Ich rühre sie nicht, warum? Nein! Nein, wir sind beide down. Jetzt zurück, Schlag. Oh mein Gott, das Ding ist. Was machst du? Du läufst gegen mich. Ich habe zwei Tore. Du bist auch so langsam runtergerutscht. Oh, da ist ein Dude. Er hat gerade angefangen zu pfeifen. Und du einfach BOOM! Es gibt noch einen Faustkampf. Moment, ich muss auf zuerst. What the fuck? Ich wollte dich gerade nehmen und er hat dich einfach abgeschossen. Nein! Moment, kurz. Ich kurz. Gar nicht. Alter, er zerstört dich. Alter, das ist schön. Nein, au, au! What the fuck? Der ist ja besser gewesen als schon irgendjemand. Hey, wow, Nick! Hm. Ich werde gejagt. Erledige den Kopfgeldjäger. Uff. Nick, Hilfe! Ja, Dorn, weiss ich nicht. Wo sind's, Dorn? Hinter mir! What the fuck? Ah, ist das einer? Alter, könnt ihr aufhören schiessen? Ich kann mir keinen Drink bestellen, wenn ihr das ballert. Ich kann sie, glaub, gar nicht angreifen. Ich weiß, ich hab's gehört. Wie sind sie so viel? Einer ist gerade in die Kutsche gerannt. Oh, der hat ein kleines Pferd. Alter, im Garten. Ah, ich bin hinten auf dem Dude sein Pferd, Alter. Schau mal. Alter, was? Das ist wieder so ein hure kleines. Oh, er ist in etwas reingefahren. Nick, bist du jetzt einfach gegangen? No, come on, Nick. Willst du runterrutschen? I know you want. Ich renn mit dir. Moment. Oh. Nein! Nicker? Alter, was ist passiert? Nick, T-Rex, Alter. Oh nein! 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 Wie du hinterher rennst. Ich probiere Oh, dich aber es mal sieht krass abzuschiessen. aus, du bist so. Du bist von T-Rex, Licht Alter. umgeben. Hallo. Los. Dor, wir fahren los, du musst schnell machen, gell? Warte, ich bin gerade da, bitte neben mich, bitte neben mich! Musst aber rennen. Fahr, Nick, fahr! Es sind so viele, es sind so viele! Du musst halt Nein, genug nein, schnell sein, Dorian. Ich schaff's nicht! Ich schaff's nicht! Doch, du schaffst es, Dorian, komm! Nein! Fangen Sie, alles gut! Alles gut. Da, ich hab den. In der Luft, Habe ich dich geholt? Oh, Dorian, Alter. Warte, ich helfe ihm. Nein, er wäre rausgekommen. Lass ihn in Ruhe. Oh nein! I help you up, ey. Und oben bist. Ich kann. Hä, du bist unter Wasser, weißt du? Ah, nein, er hat mir gerade gesagt, er will lieber schwimmen. Nein, lass ihn, Alter. Die Lass schwimmen. ihn. Ah! Das ist ins Wasser gefallen, Alter. Nein, ich kann ihn nicht mehr retten. Oh, Alter, was ist los? Oh Gott. Du bist in alle Boxen reingefallen, die es gibt. Oh. Einfach einen zu viel. Jetzt gibt's einfach einen gröberen Such. Ah, das ist eher mein Niveau da. Das ist eher mein Niveau. Ah, bei dem ist der Whisky billiger, das ist doch. Ich habe geschlagen aus Versehen, sorry Frau. Nein, schlag sie nicht, Alter. Oh, shit. Incredibel. Ah, los geht's! Yeah, Jungs! Oh Gott! Wer ist da oben? Ah! Ja. Au! Oh Gott! Jetzt kommt zuerst mal ein echter Spieler. Da kommt er, da kommt er, da kommt er, da kommt er. Ja, ich sehe ihn. Er kommt ins Haus, er kommt ins Haus, er kommt ins Haus. Oh, Jesus! Oh mein Gott! Der Tor ist aus dem Zimmer explodiert. Ich bin tot! What the fuck? Nein! Samuel, komm, wir gehen. Oh nein! Oh! Safe! Wenn der da unten reinkommt, wisst ihr, was du ist? Achtung. Tim! Ziehen! Ziehen! Oh, what the fuck? Nein, er hat es nicht. Tim, bleib da! Bleib da, er hat keine Chance, wenn er kommt. Tim! Tim! Tim, komm rein! Komm rein, Tim! Wir haben Shotgun! Tim, komm rein! Der Dorian kämpft mit dem John Wick! Geh auf die Seite, ich kann nicht erschiessen, wenn du da stehst. Gehen alle in die Knie, gell? Oh, da ist er! Einfach, oh. Eine Hello Oh, what the there. So, ich rühre, Also ist gut. ich rühre. Apfel, los geht's! Hast du sie schon wieder? Ja klar! Warte, Nein! Oh nein. Egal. So, jetzt. Rühr mal einen Molotov. Los geht's! Ja, sagst du mal, du nicht sie verbrennen. Verpiss dich! Verpiss dich! Du blöder Trottel! Ah, die hat aufgegeben. Run, boys! Gotta get up this beach! Welcome, guys. This is my. Ich führe die Bar. Ja, warte, ich zeig dir, wie du es musst machen. Ich seh's ja. Hey, get in here, Du musst boy. noch Position. Ah, Wey, Dorian, wey! Hey. Komm! Alright, man. Alter, so geil. Here, for you, man. Thank you, man. Und, hoppa! You ready? Ja. Get one, boy. Oh yeah! Uff, Misery Mafia. Take one. Hört, die Nüsse liefern euch Alter! Leben auf. Es ändert den Text von den Sachen, wenn du besoffen bist. Gell, übelst geil. Hannibal lehnen und wegkehren steht. Hä, was? Ah, Position. Und Isen! Hey, gönnt dir einen Drink. Oh, nochmal einen. Da, Dorian, nimm einen Drink. Oh man, let's dance. Come on, Dorn. Hey. Los geht's, Jungs! Okay. Das ist sauer. Jetzt geht's noch. Nick, jetzt machen wir the good music, Alter. Alter, ja. Alter, ich bin am Stehen. Ich geh schier runter. Ich seh's. Alter, Dorn. Die Musik hat fett an. Schau jetzt, ich dreh mich. Da kommt der Samuel. Hello, Dorian. Oh yeah! Oh yeah! Mach auch wieder. I'm just happy. Oh Man. yeah, schau, ich abgegangen. So hinsitzen. Oh, es ist hell, Alter. Das ist besser. Oh! Ah, das kannst du gar nicht. Warte, ich kann. Ich bin eh schon vergiftet, stirb! Wow! Oh shit! Nick, schau überall! Schau nicht! Oh nein, das ist Emily! Oh! I do nothing wrong. Ah, oh. Ich will mehr saufen, ich Arsch. bin also wieder nüchtern. Oh, what the fuck? Mein Dude ist am Kotzen. Oh! Oh! Hey, ausweichen, ausweichen! Alter! Ah, komm, alles wieder. Jetzt Aber wird's der ist verdient. Ah, okay. Kann ich dir die Flasche aus dem Arm schiessen? Mach's nicht, mach's nicht! Hör auf! Ich habe 50 Dinge für die. Oh mein Gott, ich hab. Schau, was er macht. Die drei Idioten, Alter.